Promi Big Brother, ist Ron der unbekannte Sohn von Robert Geis? Im Promi Big Brother Haus sorgt YouTuber Ron Bieletzki für Gesprächsstoff. Ist er etwa mit den Geissens verwandt? Die aktuelle Staffel von Promi Big Brother ist in vollem Gange. Die diesjährigen Bewohner, innen des Fernsehcontainers sorgen bereits für jede Menge Gesprächsstoff. Einer von ihnen ist der YouTuber Ron Bieletzki, auch bekannt als der bisher unbekannte Sohn von Robert Geis, zumindest, wenn es nach der Meinung der Zuschauer, innen geht. Diese führen in den sozialen Medien bereits wilde Diskussionen über das eventuelle Verwandtschaftsverhältnis von Ron Bieletzki und Robert Geis. Der Grund dafür ist die angeblich unverkennbare Ähnlichkeit der beiden. Das sei für einige X-Veter-User, innengrund genug. So stellten einige Fragen wie Distron der unbekannte Sohn von Robert Geis? Oder forderten, Robert Geis sollte mal einen Vaterschaftstest machen. Für andere sei der Umstand bereits entschieden, ich feiere den Sohn von Robert Geis, schrieb jemand anderes. Promi Big Brother, ist Ron wirklich der Sohn von Robert und Carmen Geis? Rein rechnerisch wäre es möglich, dass Ron der Sohn von Robert Geis wäre. Ron Bieletzki wurde 1998 in Berlin geboren. Die Geis sind bereits seit 1994 verheiratet, hatten zu dem Zeitpunkt jedoch noch keine Kinder. Ihre Töchter Davina und Schneier wurden erst 2003 und 2004 geboren. Aber es ist vermutlich viel wahrscheinlicher, dass den Promi Big Brother Zuschauer, innen die Fantasie durchgeht. Die diesjährigen Promi Big Brother Bewohner sind eingezogen, dabei sorgt einer von ihnen bei den Zuschauern für Lache, Ron Bieletzki. Hat er einen berühmten Vater? Promi Big Brother hat seine Pforten geöffnet. Bereits am Samstagabend schickte Satt. Eins die ersten der diesjährigen Kandidaten in Deutschlands bekanntesten TV-Container. Zwei Tage später zeigte der Sender den Einzug auch im Fernsehpunkt zu den Bewohnern der neuen Staffel 10-Stars wie Big Brother-Legende Jürgen Milski oder Ex-Bachelor Dominik Stuckmann. Auch Schauspielerin Manuela Wiesbeck, bekannt aus Notrufhafenkante, und Reality-Sternchen Jelle Scott sind dabei. Doch nicht alle Gesichter kommen den Zuschauern bekannt vor. Vor allem Ron Bieletzki scheint für viele Fans kein Begriff zu sein. In der Form war der 25-Jährigen noch nicht zu sehen. Berühmt wurde der Berliner über YouTube, zunächst als Fitness-Influencer. Heute ist er vor allem für sein ausschweifendes Partyleben bekannt. Der unbekannte Sohn von Robert Geis? Auf X, ehemals Twitter, vermuten Fans jedoch, dass Ron Bieletzki einen berühmten Vater haben muss, Robert Geis. Die Ähnlichkeit zwischen dem 25-Jährigen und dem Kult-Millionär finden einige Zuschauer ziemlich verblüffend. Ist Ron der unbekannte Sohn von Robert Geis? Fragte zum Beispiel jemand auf X. Robert Geis sollte mal einen Vaterschaftstest machen, scherzte ein anderer User. Ein weiterer Zuschauer schrieb, ich feiere den Sohn von Robert Geis. . Könnte Ron wirklich der Sohn von Robert Geis sein? Der YouTuber kam 1998 in Berlin zur Welt. Zu dem Zeitpunkt waren die Geissens bereits liiert und seit vier Jahren verheiratet. 2003 erblickte dann ihre erste gemeinsame Tochter Davina das Licht der Welt. Ein Jahr später folgte Schneier. Möglich ist natürlich alles. . Aus dem Weg. Gering für den Ausrufezeichen. . Es ist nicht das erste Mal, dass Ron Bieletzki mit Robert Geis in Verbindung gebracht wird. Im vergangenen Jahr sorgte der YouTuber mit einem Video für einen Skandal. Nach einem Konzert filmte er sich, wie er betrunken mit einem anderen Konzertbesucher aneinander geriet und sagte, wir müssen uns mit so gering für dener nicht abgeben. Punkt später erklärte Ron Bieletzki seinen Ausraster so, ich hatte einen emotionalen Ausbruch, den ich nicht kontrollieren konnte, und das Wort gering für dener ist seit gut einem Jahr ein Meme. Auf diesen Zug bin ich aufgesprungen, und wir machen alle da unsere Witze drüber. Gemeint ist ein Meme, auf dem Robert Geis zu sehen ist uns der Spruch, aus dem Weg, Geringverdiener. Ob der Millionär diesen Satz jedoch jemals gesagt hat, ist nicht bekannt.